Jawohl, ich komme grad. Da noch ein bisschen. Wow, Equipment einsammeln, gut. Ich glaube, ich muss dann da Was? die Waffen noch ein bisschen austauschen. Flammenwerfer gegen die Shotgun austauschen. Die beiden Waffen, die habe ich eine für den Schnellkampf und eine für Mass Destruction. Ja, das ist gut, das ist gut. Ich behalte, es ist der Flammenwerfer. Ich behalte das einfach auf der zweiten Waffe. Ach so, ja. Ah. Ja. Gut. Schnell ein bisschen ummodeln. Ja, mach nochmal. Ich mach mal schnell den Bonusraum da auf. Also, unteres Tool. Du hast den Plan von einem Flammenwerfer drin. Auf welchem Antrieb ist die Shotgun? Auf dem Militär? Ja, ich hätte es jetzt fast gesagt. Aber ich bin nicht ganz sicher. Welcher ist das schon wieder? Mal eine Sekunde gehen. Schon, okay, gut. Wo ist die Streuung Missionar? Die ist immer so. Missionar ist die gut, ja. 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 Aha, wow. Ander. Einmal. Besser. Ah. Ja. Schon ready, also, das ist gut. Ich muss noch ein paar Stangen schnell da machen. Dem könnte ich leider mal. Ja, und vor allem auch kannst du dort schnell noch hinten ein paar Sachen holen. Interessiert dich das neue Tomb Raider? Ich habe noch nie eins gespielt. Das Was? Echt? Okay. Ganzes Altes habe ich mal gespielt. Genau. Ja. Es gibt ein paar Amis, die das Neue schon Let's Playen. Okay. Sieht noch spannend aus. Oh. Siehst du den Geburtstagskuchen aber auch hier? Auf dem Tisch. Bei mir zielst du und schlägst jetzt genau auf eine Kiste. Hey, nein, das ist wirklich Fette abgefahren. Kiste. Okay. Da ist alles so ein bisschen geburtstagsmässig dekoriert. Nein, bei mir ist das Ganze eigentlich ganz normal, wenn man es von einem Raumschiff würde erwarten. Respektive von irgendeiner Basis. Ja. Da gehen wir noch gar nicht weiter, weil es zeigt etwas anderes an, oder nicht? Sorry, ich habe gar nicht drauf. Sorry, Ich bin ja, mal aha. blind nachgelaufen. Aber da werden jetzt wahrscheinlich auch wieder ein paar Gegner kommen, wie beim letzten Mal. Ja, ich glaube so. Irgendeinen Lift muss man verwenden, scheint's. Und auf den Ansturm der Gegner, ja. Ah, da müssen wir zusammendrücken, oder was? Yep. Ja. Vielleicht ist es richtiges Nötiges gekommen. Ja, genau. Ja, genau, das Kommt ist etwas? gut. Nein, nein. Hallo! So, ihr kleinen Pussys. Boom! Double Kill! Schön, schön. Multi-Kill! Killmania! Killtastic. Ja, genau. Eine Knarre mit Minen wäre vielleicht auch noch lustig. Da können wir im Vorfeld alles ein bisschen zuminen und schauen, wie die Gegner reinsäckeln. Das Problem ist, würde sich die einfach halbzeit wieder selber killen. Ja, das stimmt auch wieder, ja. Ja, das hat das. Ah. Wo ist das Scheißteil? Achtung, zwei kleine. Ja, okay. Ja, genau. Ist das raufgesprungen, oder was? Ja. Also, so. Das wär's? Nein, noch nicht. Ah, das haben wir ja auch noch, genau. Yes. Da, der Lift wäre da. Ist wieder so eine Bonuskiste, wo man natürlich auch nur zu zweit kann auftun, ja. Aha. Ah, ich bin auf der falschen Seite, okay. Nein, das ist bei dir nicht der grosse Geburtstagskuchen runtergekommen. Nein, leider nicht. Oh nein, mein Inventar ist voll. Ja, meins eben wieder auch. Ah, super. Das ist natürlich geil. Da irgendetwas kann man eh lackieren. Ja. Da, das brauchen Moment schnell. Hast du jetzt irgendetwas Wichtiges? Ah, nein. wir. Zwei nachladen, Das sieht gut super. Das hat jetzt noch Standardrahmen irgendwo. Bellers Kompaktrahmen, okay. Armkuchen. Gell, wirklich. Ey. Ich kann nicht wissen, wie lange der schon da steht. Gell? Richtig schimmelig. Ich lasse dir mal schnell ja, die Option vorauszulaufen. Weißt du, der Flammenwerfer tönt einfach auch immer gut in jedem Game. Hat hure kleine Reichweite. Ja, das ist es, ja. Sonst wäre fast ein bisschen OP. Ja, ich meine, allzu viel Schaden macht er ja schon nicht. Also ja, meine... Nein, noch nicht ganz, aber ja, meine dann eigentlich schon voll Schaden. Erst einmal einen nachladen, dann haben wir nachladen drauf. Tipp statt der Feuerrate. Feuerrate bringt es halt nicht bei allen Knarren. Das ist es. Ja. Laufst du um oder ist das ein Gegner? Was bin ich? Zwei Ah, okay. Clip? Yeah. Gut. Leider auch noch schnell drauf knallen, sorry. Mhm, mach nochmal. Clip. Double Clip, so. Dann haben wir ein bisschen mehr Schüsse auf unserer Mörderwaffe da. Ja, genau. Wow, 5 statt 4. Ja, genau der eine kann den Unterschied machen, gell? Fette Verbesserung. Dass das jetzt da ein Zweier-Clip Platina müssen drauf rühren für einen Ja, das Schuss. ist aber wirklich frech, das stimmt. Aber das Teil verbraucht hure viel Munition. Ja. Was eben auch dafür spricht, dass es sehr viel Schaden macht, oder? Das ist so, ja. Es macht echt praktisch alles One-Shot-Kill ab. Mhm. Weißt du, jetzt sehe ich aber meine eigenen roten Lichter auch nicht. Ich habe das Gefühl, es kommt auch darauf ab, wo es man ist. Ja. Da sind wir offensichtlich in einer kleinen Bibliothek, oder was? In einer Ja, fast so. Nichtraucherbibliothek. Ja, so, ja. Da wummert es. Oh, da wummert es auch anders noch. Da ist gerade noch irgendetwas da oben. Boom. Das ist Schön. aber schon geil. Schau, jetzt hängt er da oben so. Wo? Was? Welche? Hängt er nicht bei dir da oben, der Tilly? Nein, der ist leider runtergefallen im Das ist Fall. schade, bei mir hängt er noch so mit einer Hand drinnen. Jetzt liegt er also richtig schön aufgehängt. Also, wo wollen wir jetzt da? Weißt du, jetzt leider wieder nicht an. Nein. So, jetzt. Also, wenn du sogar den Ladebildschirm musst missbrauchen. Wäre eine Frechheit, ja. Hä? Bei mir wummert jetzt immer noch da oben im Fall auch. Ja, ich kann es eben nicht. Ich kann ihn da nicht mehr anstellen. Okidoki. So, die Feuerrate haben wir schnell auf die Pumpe. Ja, mach nochmal. Weil die bringt es dann alle schon. Hey, nein, wo fährt der her? Fährt vielleicht zu seinem Kollegen unten dran. Weißt, ich frage mich einfach, wenn er die Waffe verbessert, wenn er den Bot reinlegt. Was, wie meinst du das? Weißt du, er legt ja immer die Waffe, die gerade in der Hand ist, in die Bench Ah, rein. Das stimmt, ja. Das hat was. Ja, das wird natürlich nachher Mikromolekularstufe. Offensichtlich, ja. Oder vielleicht leitet er einfach die Waffe, wo er gerade zu wenig Platz hat. Die not. Oh shit. Hey, Dankeschön, du hast ja. jetzt aber Blüten, durch ich dich abgeschossen habe. Ohne Witz. Ja. Also ich habe gar nicht auf dich schießen. Nimmt er immer Ja, die ich habe Waffen dich ab. irgendwie per Zufall getroffen. Ah, wenn ich nachher in den Ja. Schuss reinlaufe, hä? Schön dunkel. Aber schau jetzt. Ah, schade. Gameboy für einen. Okay, jetzt sind wir wieder da, hä? Ja, aber ich komme jetzt. Ja, irgendwie schon. Aber was haben wir jetzt müssen machen? Wahrscheinlich einfach die komische Vorratskiste googeln. Ja, das hat was, ja. Mich mal an, weil nach dem Aber ich Lift haben wir ja passiert wieder mehr. den Weg können, auch, den vorhin nicht hätten zählen. Ja, siehst du, sind wir wieder zurück da. Haben wir jetzt die Nebenmission schon abgeschlossen? Ja, voll. Hey, nein, das war jetzt schon ein bisschen enttäuschend gewesen. Das ist so, ja. Ja, da muss dann noch irgendetwas richtig Strubs erleben, aber das kommt dann vielleicht. Mal schauen, in wir haben ja noch eine zukünftigen. andere, das Munitionslager. Ist das nicht die, die wir verhangen haben und Kilometer weit zurückliegt? Nein, das wäre jetzt eben die gewesen, die wir jetzt gerade gemacht haben. Ah, okay, gut. Jetzt wäre haben wir, das aber weißt du auch was, dann nehmen wir aber Hä? das Bändchen da rein. Schon? Yep. Also, wo bist du jetzt her? Wieder nächst zurück, wo wir hergekommen sind. Aber wieso zeigst du jetzt eine andere Richtung an? Ich weiss aber, dass wir letztes Mal sind wir mit dem Bändchen gekommen und ich habe das Gefühl, wir könnten jetzt auch das Bändchen nehmen. Ja. Durch ist es wert. Ja, eh. Du scheinst ja auszukennen. Leider funktioniert das Teil nicht mehr, oder? Wow, das ist aber richtig fair. Nein, das geht's aber nicht. Zu geht's aber noch. Ja, schade. Weißt du, weil eben rein dran jetzt eins von den komischen Bändchen und das jetzt bei dieser Station, wo wir das letzte Mal aufgehört haben, auch. Ja. Ja, ich sehe, du hast hier Verbindungen entdeckt. Ja, dafür siehst du Geburtstagsfest. Aber ja, gell, das stimmt. Ja, Torten und so. Weißt du, am Schluss stellt sich wahrscheinlich raus, dass es gar nicht im Game ist, sondern dass es einfach du bist, wo irgendwie. Das wäre ja der Allerbeste. Völlig abdriftet. Weißt du, hast du eigentlich auch so einen Speedboost oder wieso bist du immer schneller am Ziel als ich? Oh. Not really, nein. Okay. Feige Stück. Aber es ist natürlich gut möglich, dass meine körperlich besser zu Weg ist als deine. Gell, das hat was. Ah, du sind wir hergekommen, hä? Da ist doch der mit der Hagi irgendwie rumgesäckelt. Ja. Hä? Mhm. Ja. Ja. Also, letztes Mal hat ja einer kommentiert bei dir, du sollst doch über das Heino-Comeback. Ja, voll. Und ich weiss natürlich schon, was das ist, wer der Heino ist. Dass da immer das Gleiche am Schnurren ist da. Offensichtlich, ja. Die Künstler haben sich ja ein bisschen aufgeregt, weil er sie scheinbar nicht gefragt hat, ob er ihre Lieder darf covern, oder was war da das Theater gewesen? Ich weiss es ehrlich gesagt gar nicht. Alles, was Sogar, ich weiss, ja. ist, dass er Lieder covert. Genau. Aber Mama Aber klar. oder Toten Hosen und so, Ja. sie waren ja recht angepisst gewesen, glaube ich sogar. Ja, Campino hat, glaube ich, irgendwie gesagt, dass der Heino jahrzehntelang die Hässlichkeit der deutschen Musik repräsentiert hat. Auch optisch. Und der Heino hat nicht geblufft, mit wie viele Platten dass er verkauft hat. Ist das irgendwie sein Konter gewesen. Aber ich weiss eben gar nicht, wie das nachher läuft. Ich meine, grundsätzlich müssen wir ja fast das Recht vom Künstler haben. Oder darf man einfach so Lieder covern? Wie ist das? Eigentlich nicht, aber Gell? Ich glaube, eben nach einer gewissen Zeit oder so ist das Copyright eh ein bisschen aufgelockert. Okay. Und dann bekommt der Künstler vielleicht noch irgendein paar Rappen oder so. Ja, respektive es gibt ja auch Lieder, die irgendwie so ein bisschen zum Volksrecht werden, mehr oder weniger. Aber ich denke, so weit werden die Lieder noch nicht sein. Also ich habe mir jetzt die CD vom Heino gar nicht gekauft. Per Zufall. Sonst habe ich alle seine CDs. Nehme ich schwer an, ja. Ja, voll. Hey, das passt schon, aber Aber ja, im Normalfall würde ich sagen, klagst du so einen Typ einfach ein. Ja, das stimmt schon. Ja, aber irgendwie ist er, glaube ich, schon ein bisschen eine arme Sau. Aber eben Plagiatsvorwürfe gibt es ja sowieso auch immer. Und, Wow. Wenn wir den mal, warte, komm mal schauen, was der macht. Ja. Komm, kämpf. Wow. Der hat extra gewartet. Und jetzt noch viel länger, weil wir noch die Nebenmission gemacht haben. Ja, um kannst du sich die stehen, 2 so. Meter vorne zu kämpfen, ja. Ja. Ja, Schau, schön gleich ist gemacht. Ende. Wow, da fliegt noch ein Arm davon. Und vor allem das Blut fliegt auch in die Zeitlupe bei mir. Bei mir ist jetzt da ein Arm eingeklemmt. Jetzt ist er vor. Ja, okay. Richtig schön. Ja, das ist noch Ja, das lustig, ist die alles in Physik-Sache, ja. Zeitlupe davon. So, wenn wir Also, jetzt was da müssen wir? Ja. Dann mache ich auf dieser Seite auf, das ist gut. Die Kiste am besten hier auf den Steg ziehen und grad kaputt machen. Ja, voll, genau, cool. Da hinten ist noch irgendetwas Spezielles, glaube ich. Irgendeine Platine, 2 Nachlader. Sicher auch nützlich. Ja, eh. Wenn nicht Oh. töten oder irgendetwas. Die Kleinen. Oh yeah. Die absolut Lieblings. Und Da kommt grössere, aber hey. ein grösserer, hä? Scheiße, ja. Ja, ist der sexy. Wow. Boom! Der ist richtig feist. Können wir echt auch fertig machen? Der ist eh tot. Ah, schon, okay. Weißt du, ich habe da hinten auch einen mit einem Schuss runtergenommen. Ohne Witz, ey, nein. Die bricht da in Panik aus. So stark sind die, glaube ich, schon noch nicht. Nein. Jetzt da. Tot. Kannst du da aufmachen? Wenn wir das Teil offensichtlich zuerst holen, hä? Ja, genau, so wie immer, hä? Weißt du, das ist eben schon ein bisschen blöd, dass man nicht alles aufnehmen kann. Ist so, aber es wäre natürlich auch immens schwieriger zum Programmieren. Ja, das stimmt. Vor allem würde es auch extrem viel Prozessorleistung wegnehmen, wenn jedes Teil beweglich wäre. Das ist wahr. Wo es möglich ist, gewisse Games zu zeigen. Gell? Weißt du, die ganzen eingepackten Leichen, ich hoffe, die springen nicht plötzlich raus. Ja, das wären noch ein paar. Also ich würde jetzt mal sagen, an der Art, wie sie animiert sind, ändern nicht. Meinst du, ändern nicht, hä? Ja. Es ist wie früher, wenn du irgendwo in einem Film oder so einen Stein gesehen hast, der eine andere Farbe hatte als die andere, hast du gewusst, der kommt zu fliegen, oder? Das stimmt. Come at me, bro. Sorry. Ist noch einer Putz, da kommt noch Ah, ich kann dir gar nicht geben, hey. Du bist auch voll, hä? Ah, shit. Ah, nur einer bitte. Jawohl. Ich sehe, du kommst schon gut klar, hä? Ja, weißt du, du kannst da schön warten, natürlich, bis alle das ist zusammen. Das ist auf einem schweren Schwierigkeitsgrad eben auch noch wichtig, dass man sie so in Nadelöhrs herführt, wo man sie dann schön kann abzwicken Ah, das sind aber ein paar gewesen da. Ja, das stimmt. Da. Schon. Hey, ich muss dann wirklich auch mal so eine dicke Wumme wie du produzieren. Ja, und du könntest dann, glaube ich, auch noch so einen Sniper-Anzug. Ja. Dann machst du, glaube ich, nur mehr Schaden mit den Snipers, Nein, oder? Oder wie geht das? Ist das, glaube ich, ein bisschen irreführend formuliert. Da zeugt ja, glaube ich, überhaupt nichts an den Attributen zu ändern, sondern einfach brauchst du einen für die Kälte, einen für die Weltall, aber es tut dann eben nichts scheinbar beeinflussen, leider. Sind wir da wieder, hä? Ja, sorry. Ich habe zuerst gar nicht gepeilt, wo du bist. Easy. Merci fürs Warten. Auf, hä? Weißt du, musst etwa fünfmal drücken, bevor sich irgendetwas bewegt. Aha. Gut, ziehst du über. Ist das wegen deiner Tastatur oder was? Nein, ich glaube, es liegt im Game, weil. Ah, okay. Machst du eigentlich mal ein Video zu dieser Tastatur? Habe ich eigentlich vor, ja. Ah, sogar, ja. Gut, Eventuell- vielleicht wird das Video schon Ich sagen, gegeben haben, eventuell wenn wird es auch schon draussen sein, bis das Let's Play da draussen ist. Genau. Kleiner Gruß in die Zukunft. Das haben wir jetzt gemacht, oder? Lift, logischerweise, ja. Vielleicht könnte ich bei der letzten Episode auch schon merci für 200 Abonnenten sagen. Ja, das stimmt, gell? Hat es da noch ein bisschen bonusmässig etwas, oder was? Nein? Wirklich? Das war aber richtig in der Raum gewesen. Ja. Kurzer Moment. Oh. Wow. Nein, da machen wir keinen kurzen Moment. Nein. Boom! Da! Boom! Boom! Hure geil. Bleiben liegen.